Vielen Dank nochmal für die Kreativität. Es ist ganz, ganz wichtig, dass wir auf die Ideen von jungen Studierenden zurückgreifen können, weil man natürlich, wenn man manche Sachen schon 20, 30 Jahre macht, immer seinen eingetrampelten Pfad hat. Und da ist ein ganz frischer Kick von außen ganz gut. Und mein Wunsch an euch ist, bleibt kreativ, denkt gegen den Strich, weil wir werden in 10 und 15 Jahren andere Wohnungen brauchen. Wir brauchen in 10, 15 Jahren andere Stadtstrukturen, wenn wir für alle, die in die Städte wollen, einen Wohnraum haben wollen, aber natürlich auch den Klimawandel in unseren Städten umsetzen und die Verkehrswende, die Wärmewende. Es gibt unglaublich viel zu tun und viel Erfolg bei eurem Studium.